Das Kastell Eining, lateinisch Abusina, war ein römisches Militärlager, dessen Besatzung für Sicherungs- und Überwachungsaufgaben am nassenrätischen Limes zuständig war. Die Donau bildete dort in weiten Abschnitten die römische Reichsgrenze. Etwas nördlicher mündete zudem bis zum Limesfall der obergermanisch-rätische Limes am westlichen Flussufer ein. Die baulichen Reste der Anlage befinden sich südlich von Eining, einem Gemeindeteil von Neustadt an der Donau. Abusina ist seit 2005 Bestandteil des zum UNESCO-Weltkulturerbe erhobenen obergermanisch-rätischen Limes und eine der wenigen vollständig freigelegten und in ihren Grundmauern rekonstruierten Wehranlagen an diesem Grenzabschnitt. In antiker Zeit lag es in strategisch und verkehrsgeografisch wichtiger Position. Von dort konnte sowohl der Schiffsverkehr auf der Donau als auch ein Straßenknotenpunkt an dieser Stelle kontrolliert werden, bei dem ein Verkehrsweg von der römischen Donau-Südstraße in südöstliche Richtung abzweigte und ein weiterer über eine Donaufurt nach Westen führte. Die nächstgelegenen größeren Garnisonen waren das Allenkastell Pfering auf dem nördlichen Donauufer, gegenüber dem heutigen Neustadt an der Donau, sowie das Legionslager Castra Regina, das heutige Regensburg. Ein kleiner Nachteil des Standortes war die fehlende Sichtverbindung zum Kastell Pfering und zu dem ebenfalls auf dem nördlichen Donauufer befindlichen Anfang des mit einer Mauer ausgebauten Limesabschnitts bei Jienheim. Er konnte durch einen zusätzlichen Wachturm auf dem Weinberg kompensiert werden. Der Name Abusina war schon lange durch verschiedene antike Quellen bekannt, erschien aber in unterschiedlichen Schreibweisen. Die Varianten Absina, Afsina, Alfsina, Afsena und Afsena befinden sich auf der Tabula Peutingeriana, im Itinerarium Antonini, in der Notitia Dignitatum sowie auf steinernen Inschriften. So wussten bereits humanistische Gelehrte der beginnenden Neuzeit von der ehemaligen römischen Ansiedlung in der Gegend um Eining. Neben Johannes Aventinus, 1477 bis 1534, war es auch Peter Appian, 1495 bis 1552, der verschollene Steindenkmäler in Eining gesichert hat. Die Gelehrten konnten die antiken Mauerreste durch ihre Forschungen bereits richtig mit Abusina identifizieren. Danach geriet der Kastellort wieder für ein paar hundert Jahre in Vergessenheit, bis sich im 19. Jahrhundert das Interesse gebildeter bürgerlicher Schichten auf die antiken Zeugnisse in Deutschland richtete. Den Beginn seiner Erforschung verdankt der Kastellplatz der Initiative des Eininger Pfarrers Wolfgang Schreiner, der 1879 mit den ersten Ausgrabungen begann, die er zunächst mit privaten Mitteln finanzierte. Insbesondere unter der Leitung des damaligen Landesarchäologen Paul Reinecke, 1872 bis 1958, wurden die Grabungen mit gelegentlichen Unterbrechungen zwischen 1911 und 1920 fortgesetzt. Danach ruhten die wissenschaftlichen Forschungen für nahezu ein halbes Jahrhundert.
Erst 1968 wurde die wissenschaftliche Erforschung auf Initiative des provinzialrömischen Archäologen Hans Schönberger 1916 bis 2005, des damaligen Direktors der römisch-germanischen Kommission des Deutschen Archäologischen Instituts (DAI) wieder aufgenommen. Bei einem Wettbewerb, dem Kastellgelände ein neues Gesicht zu geben, setzte sich 2010 ein Düsseldorfer Designerteam durch. Es hatte Pläne vorgelegt, mehrere Konstruktionen aus teils überdimensionalen Stahlplatten im Ausgrabungsgelände zu verteilen, um die archäologische Stätte zu beleben. Zudem wurden ein neuer Eingangsbereich, Toiletten und ein Wegenetz für Besucher in der heute parkähnlichen Landschaft geplant. Versteckte Mauerreste sollten mit Kräuterbepflanzung sinnlich wahrnehmbar werden. Der Pächter von Abusina, der Verein Historia Romana, hatte im Gegensatz zur öffentlichen Hand Bedenken gegen die Pläne vorgebracht und hätte die benötigten erheblichen Geldmittel besser in die Substanzerhaltung der antiken Baureste investiert gesehen. Diese Bedenken setzten sich nicht durch. Mit der Fertigstellung des Konzepts 2011 erhielt das Gelände den Namen Römerpark Abusina Eining. Das nicht unerhebliche Fundmaterial aus Eining verteilt sich im Wesentlichen auf das Archäologische Museum der Stadt Kelheim, das Stadt- und Kreismuseum Landshut, die Archäologische Staatssammlung München und das Stadtmuseum Abensberg. Nach der Gründungsinschrift wurde das Kastell Abusina zur Zeit der Herrschaft des flavischen Kaisers Titus 79 bis 81 um das Jahr 80 nach Christus durch die 4. Kohorte der Gallier zur Sicherung der Donaulinie als Teil der Nordgrenze des römischen Imperiums errichtet. Diese Kohorte war auch die erste Stammeinheit, die in dem neuen Kastellquartier bezog. Im Zentrum des Kastellinneren befinden sich die noch sichtbaren Mauerzüge der Principia, des Stabsgebäudes. Dort waren die Diensträume, Tabularia, die Waffenkammer und unter dem Fahnenheiligtum, Ädes, die Truppenkasse. Etwas nördlich der Principia lag das Prätorium, das geräumige und komfortable Wohngebäude des Kommandanten. Im Kastellareal wurden die Reste einer Panzerstatue aufgefunden, wie sie einst für den Kaiser im Fahnenheiligtum stand. Diese Fragmente datieren in die erste Hälfte des 3. Jahrhunderts.
Neben den nun das Gelände dominierenden rostigen Stahlplattentoren, die unmittelbar vor den antiken Tor- und Gebäudezugängen errichtet wurden, scheute das Konzept auch nicht, Einbauten und damit optische Veränderungen an der antiken Substanz vorzunehmen. So ließen die Verantwortlichen eine Betonstahlkonstruktion mitten in die Zufahrt der mittelkaiserzeitlichen, flussseitigen Porta Decumana legen, die als Steg über das abfallende Gelände hinausreicht. Zahlreiche Hortfunde, darunter auch der berühmte Verwahrfund von Eining, der 1975 zufällig entdeckt wurde, zeugen von dieser Zeit. Der Verwahrfund von Eining gehört neben den Schatzfunden von Weißenburg und Straubing zu den bedeutendsten archäologischen Entdeckungen in Bayern und enthält Teile von römischen Paraderüstungen. In seiner ersten Bauphase bestand das Lager aus einer Umwehrung in Holzerdebauweise und in seinem Inneren aus recht einfachen Fachwerkbauten. Im frühen 2. Jahrhundert, wohl gegen Ende der Regierungszeit des Kaisers Trajan, wurde die Gallierkohorte durch eine Vexillatio, ein gut 500 bis 600 Mann starkes Detachement von teilberittenen Doppelkohorten der Tungerer ersetzt. Diese Abkommandierung ist ein exemplarisches Kennzeichen für die Mobilität, Flexibilität und damit Modernität des Exercitus Romanorum, des römischen Heeres. Während die Stammeinheit in Britannien stationiert blieb, war es problemlos möglich, das Detachement dieser Truppe zwischenzeitlich im weit entfernten Donauraum einzusetzen. Etwas später, zwischen 138 und 147, trat vermutlich die Vexillatio, eine Schwestereinheit der Corps 4 Tungrorum Miliaria Equitata, für einige Jahre an ihre Stelle. Ab 153 ist die dritte teilberittene britannische Kohorte mit 6 Zenturien Infanterie und 6 Türmen Kavallerie in Eining nachgewiesen. Sie verblieb dort bis zum endgültigen Ende der römischen Herrschaft über die Provinz Ratia im frühen 5. Jahrhundert. Eine ihrer ersten Aufgaben bestand in dem Umbau des Lagers in ein Steinkastell. Diese Maßnahme stand im Zusammenhang mit einer koordinierten Verstärkung des gesamten regionalen Limesabschnitts in antoninischer Zeit. Die Notwendigkeit der Ausbaumaßnahmen erwies sich schon bald. Während der Markomannenkriege in der Regierungszeit des Kaisers Mark Aurel, 161 bis 180, geriet die Provinz Ratia in schwere Bedrängnis und entglitt zumindest teil- und zeitweise der römischen Kontrolle. Dabei wurden auch Kastell und Vicus von Eining erstmals zerstört. Das Gebiet zwischen Abusina und Castra Regina konnte vermutlich erst um das Jahr 175 nach Christus, durch die in Regensburg stationierte, 3. Italische Legion, wieder unter Kontrolle gebracht werden. Teile dieser Legion wurden für rund 10 Jahre ab ca. 172 nach Christus vorübergehend in der nördlich von Eining gelegenen Flur Unterfeld stationiert.
Nach dem Neuaufbau des Kastells und des Lagerdorfes begann eine bis ins erste Drittel des 3. Jahrhunderts dauernde Phase der Ruhe und des Wohlstands für Abu Sina. In spätantiker Zeit wurde das Kastell deutlich verkleinert, 0,18 Hektar. In seiner Südwestecke errichtete man ein stark befestigtes, burgenähnliches Kleinkastell. Dabei wurden Teile der Außenumwehrung des alten Lagers in den Neubau einbezogen und die neue Fortifikation von der Restfläche mit einem Wehrgraben abgetrennt. Einschließlich dieses Grabens verfügte der Burgus über weniger als ein Viertel der ursprünglichen Fläche der Garnison. Der Rest diente der durch die Kriege stark dezimierten Zivilbevölkerung als neuer Wohnbereich anstelle des aufgegebenen vicus. Die 3. britannische Kohorte und die 3. italische Legion gehörten zu den wenigen überlebenden militärischen Verbänden und waren die letzten stabilisierenden Faktoren in der Region. Reformen schufen ein größeres, im Hinterland stationiertes Bewegungsheer und reduzierten die Stärke der unmittelbar an der Grenze stehenden Truppen, deren Kasernen zu kleineren und stärker befestigten Burgi umgebaut wurden. Gleichzeitig wurde durch den Limes-Ausbau die westliche Flanke Retiens, die durch den Verlust der Agri Decumates entstanden war, gestärkt. Die Änderungen der römischen Heeresstruktur spiegeln sich im Kastell Eining exemplarisch wider. Der Personalbestand der Britanner-Kohorte wurde vermutlich auf 140 Mann vermindert und in der Südwestecke des alten Kastells errichtete man einschließlich Gräben auf weniger als einem Viertel der bisherigen Fläche eine burgenähnliche Kleinfestung. Die Umwehrung der restlichen 3/4 wurden aber auch in der Folgezeit instand gehalten. Das alte Kastellareal wurde sowohl von den Militärs als auch von der Zivilbevölkerung genutzt. Letztere hatte den alten Eininger vicus nach 260 nicht wieder aufgebaut, sondern suchte nunmehr hinter den Mauern des Kastells Schutz. In valentinianischer Zeit wurde vor die Nordmauer vermutlich ein 9,50 x 19,50 Meter großes Horium mit einem Mittelturm in der Nordmauer angebaut, wobei die Kastellmauer als Rückwand benutzt wurde. Strebepfeiler in der Nordost- und Nordwestecke, ein Estrichboden und Getreidefunde deuten aber stark auf ein Speichergebäude hin. Möglicherweise behinderte es das Sicht- und Schussfeld der angrenzenden Türme, weswegen man vor das Horium einen zusätzlichen Turm setzte und sich dadurch diese ungewöhnliche Form ergab. Von den Mannschaftsbaracken, Pferdeställen, Werkstätten, dem Lazarett und dem Arrestgebäude ist nichts mehr sichtbar.
Das kaiserzeitliche Militärlager von Eining war auf 3 Seiten von einem doppelten Spitzgraben umgeben. Jeder einzelne Graben besaß eine Breite von 8 und eine Tiefe von 4 Metern. Zur Donau hin war das Grabensystem unterbrochen, wohl weil das steil abfallende Ufer und der Fluss selbst ein hinreichendes Annäherungshindernis darstellten. Die an den Ecken abgerundete Wehrmauer des vierturigen Kastells war 1,4 Meter stark und vermutlich 5 Meter hoch. Zusätzlich war auf der Mauerinnenseite der Agger eine Erdrampe angeschüttet. Die Mauer war an ihren Ecken, an den Toren und zwischen Ecken und Toren mit Türmen bewehrt. Zum endgültigen Untergang Abusinas kam es um die Mitte des 5. Jahrhunderts, wohl infolge eines Vorstoßes der Alamannen von Westen. Möglicherweise gehörte die letzte im Schutz der Fortifikation verbliebene romanische Bevölkerungsgruppe zu denen, die durch die Evakuierungsmaßnahmen des Severin von Noricum gerettet wurden. Den politischen Höhepunkt dieser Zeit bildete der Besuch des Kaisers Caracalla in Eining im Jahre 213. Caracalla hatte sich nach Ratia begeben, um einen Präventivkrieg gegen die sich nördlich der Donau bedrohlich konzentrierenden Alamannen zu koordinieren. Die nun eingeleiteten militärischen Operationen verliefen so erfolgreich, dass sie die Provinz und damit auch Abusina für weitere 2 Jahrzehnte vom Druck der Alamannen befreiten. Ab dem Jahr 233 gehörten stabile Zeiten für die Grenzbewohner der Vergangenheit an. Im Zuge eines ersten Alamanneneinfalls wurde Abusina erneut zerstört. Es folgten weitere Wellen der alamannischen Beute und Eroberungszüge, bis im Jahre 260 die römische Grenzwehr in Rethien nahezu völlig zusammenbrach und die Provinz im Chaos versank. Auch Eining wurde bei diesem letzten Alamannensturm erneut niedergebrannt. Der Kern der bajuwarischen Siedlung Onenga, aus der das heutige Eining hervorging, bildete sich rund 500 Meter nördlich von Abusina und entstand erst im 6. oder 7. Jahrhundert, so dass dort keine Siedlungskontinuität vorliegt. Wegen der wiederholten Veränderung der strategischen Rahmenbedingungen und mehrfachen Zerstörung in der langen Zeit seiner Existenz wurde das Kastell Abusina öfter und wieder aufgebaut. Dies führte zu einer hohen Komplexität der Baubefunde. Von dem ursprünglichen Holzherde-Kastell aus flavischer Zeit ist nichts mehr erhalten. Es war aber in seinen Grundrissen maßgebend für alle nachfolgenden Steinkastelle vor dem Beginn der Spätantike. Mit 147 Meter Länge und 125 Meter Breite bedeckte es eine Fläche von rund 1,8 Hektar und entsprach damit der durchschnittlichen Größe eines römischen Kohortenkastells mit Kavallerie. Anfangs war das Kastell mit seiner Porta Praetoria, Haupttower, nach Norden hin ausgerichtet,
Erst mit dem Umbau zum Steinkastell in der Mitte des 2. Jahrhunderts wies die Hauptausfallpforte nach Osten. Diese Änderung des Innenaufbaus ist maßgeblich für das heutige asymmetrische Bild verantwortlich. Mitte des 5. Jahrhunderts endete die Nutzung des Kastells von Eining.